So, Sali. Hallo. Hallo. Wer macht So. Intro? Ich mache Intro. Hallo miteinander. Nein, warte, warte, Ich bin warte, der Vega warte. von greengames.ch und der Rocco ist schon wieder am Unterbrechen. Hallo, Rocco. Hallo. Hallo. Ich bin der Didi von Und der Didi YouTube Didi. Die YouTube Didi. Ja, das ist aber schön. Ja, Oh, YouTube was Didi. youtube.com Und der Guido ist auch irgendwo. Ja, Ah, nicht das gar nicht vergessen. gecheckt. Wer ist denn noch nicht am Join? Nein, Master Drunkens, Rocco? Master Drunkens. Ah, Master sorry. Join mal. Master. Shut the fuck up, shut the Also, wir spielen noch den letzten Spielmodus, den wir noch nicht anprobiert haben. Das ist der Escape. Also, Escape. beziehungsweise ganz am Anfang haben wir es anprobiert. Wir haben noch gemerkt, dass wir das Tutorial Map gespielt haben und nicht das eigentliche Escape. Okay. Und wenn wir jetzt das Handy Rocco? für nehmen, dann sehen wir, haben wir eine Option jetzt: Okay, we made it this far, now let's find some weapons and get out Oh of here. shit. Also, So, was wir nur dazu sagen ist, sobald zwei Zombies sind, werden die aufgeswitcht. In einen anderen Channel, ja. Also TS-Channel. Das Dann heisst, ich dass sie mach nachher mir das wie 12 alleine Team und die anderen zwei spielen. das 12 Team. Ja, wenn wir zwei links, zwei rechts, nein, es ist scheiße, wir gehen alle miteinander am Anfang. Links, los. Rechts. Oh. Da hat ja schon gut da. Ja, gut geschossen. Achtung, links! Jungs, braucht nicht so viel Muni. Ja, ein Schuss. Genau, gut. Oh, der Stimmt lebt einfach immer noch. nicht. Nice. Dann ist ein Schrotflinte, hä? Oh, Oh, wow. Okay, jetzt Also. müssen wir hier auch so Schlüssel finden. Ja, es ist und genau der weiterkommen. gleiche Spielmodus, eben einfach nicht Easy, Rocco. mit Zombies am Anfang. Rushen wir schnell durch. Ja, weißt du noch, was es war? Nein, kein Kommt Plan. Zombie, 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 Zombie! Ah, ist gut. Aufpassen. Zuerst haben wir den Vorschlaghammer gebraucht. Nein, ah doch. Nein. Den Doch, haben wir doch, unnötig zuerst gebraucht. haben Der wir. ist nicht nötig gewesen. Jungs, habt ihr das schon Doch. mal gespielt? Ja, das Gleiche in dem Sinn, ja. Wo sind ihr? Wo sind ihr? Ah, das ist der Guido. Easy. Wow, da machen die Zombies die Tür kaputt. Wo so, wo so, wo? Da. Hast du gerade Kosovo gesagt? Ja, da hinten ist der Wo Hammer. so, wo? Schau, da kannst du von da hinten Kannst gar nicht rein. Hast du Check den nicht mehr, Hammer wo ihr sind. Ah, warte, ich komme zu dir wegen. Weißt gut, Da ist gut, bist ist du, gut, ist gut. Guido, Der Hammer ist nicht kehr da. um. Ja, komm du nur, komm du. Sie kommen jetzt eh Easy, durch. Rocco, wir gehen. Komm, Guido, komm. Get Zuerst the haben wir da door. etwas drauf, Now. glaubst. Ah, shit. Nein, zuerst haben wir da die Tür, Station 2. Ja, warte, Jetzt das sind wir weiss nicht ich. mehr so viel. Jetzt müssen wir auf dem Handy schauen. Nein, der Schlüssel ist nicht da. Nein. Okay, Schlüssel ist so ein anders Kies, noch. ja. Ja gut, es ist auch, wäre auch sonst nur langweilig. Ja, Das das ist vor stimmt. so einem Henker gesehen, wo kannst du die Jacke aufhängen und so. Aha. Aha. Was meinst du, ein Garderobe? Habe gefunden. Ja. Schon, easy. Jackpot habe gefunden. Gut. So, das ist Schau, Schlüssel geht's mit dem follow me Schlüssel, can open mit dem door in Car Schlüssel, Station 2. Wo sind ihr? Ja. mit dem Schlüssel kann man jede Tür jetzt auftun. Oh, Ah. Da, Jetzt, da. ihr Komm, müsst jetzt Vega. schauen, dass ich Rocco, nicht komm. sterbe. Didi, Didi. Wohin? Ja, Rocco. Da. Da. Aha. Musst du den Guido? Zurück, Guido, Ja, zurück. irgendwo da. Auf Also dem Weg. los. Da. Ja, aber so wie es aussieht, sind die Zombies gar nicht so gut. Wir kommen wahrscheinlich entkommen. Ja, ist doch Ja, okay, gut. wir wissen nicht schon, was wir Nein. da sind, aber wir müssen machen. Die Tür ist offen. SMS. Hat den Knopf gedrückt. Genau, jetzt müssen wir andere Seite. Siehst du, jetzt sind da hier Oh, schau mal Türen da. Now. aufgegangen. Cellblock A, hä? Oh, scheiße. Oh, Scheiße. Holy shit. No. Alle mir folgen. Vielleicht. Warte noch. Was Dann ist los? schauen, ob wir da irgendwelche Ja, der Munition Feuerlöscher finden. mitgenommen, falls braucht. Ah ja, brauchen wir. genau. Das Feuerlöscher könnt ihr auch Du, noch die Zombies kommen rein, einer Ja, kommt rein. Feuerlöscher kannst du nehmen. Und innen? Also komm, Guido, laufen wir. Da rechts. Ja, wir wissen schon, wo durch. Nein, da ist es falsch gewesen. Ah, wir müssen noch eins weiter raus. Ja, ich muss nur schnell schauen. Da hier ist immer noch gleich. Da raus, da. Eigentlich wieder ganz zurück an den Anfang. Genau, ganz zurück an den Anfang. Okay. Ich bin da. Kommt. Guido? Sind Er ihr da? schlägt echt das Fenster rein. Like a man. Vega, schau, Guido? der Lift haben wir vorher gemeint. Durch das Ah. Fenster durch. Er hat echt das Fenster eingeschlagen. Aha, ist ja gut. Er Und ist das haben wir hardcore. natürlich auch nicht direkt vor dem Weg, oder? Rocco. Stimmt eigentlich, ja. Oh, schlecht, Guido. Ja, ich weiß, ich bin gut, danke. Was, hast du geschossen? Oh, da kann man ein Foto machen. Hey, können wir schnell ein Foto machen? Bei dem Dings da. Hallo! Ich. Steh näher an. So. Kann man nicht? Dann musst du mit. Ja, ich kann nicht, das ist der scheiß Stuhl im Weg. Musst vielleicht gumpen. Da. Da, jetzt. Und jetzt kannst du abkühlen. Ja, nicht abschießen. Wo, Jetzt da von kommt der der Seite. Blutfleck! Jeder bist am Rumspritzen mit dem Dings. Ich bin am Spritzen. Yay! Da geht's. Ah, beim Guido, ja. Stimmt, ja. Yay! Oh, da kann man noch mehr Fotos machen. Make sure the door is shut tight. Der letzte, kommt noch Alter, jemand? dort will ich nicht reinlaufen. Schau, die Tür ist jetzt aufgegangen von dem Knopf. Weg auch für dich, die Tür. Aha. Jetzt sind wir Oh, da. Scheiße gemacht. Oh, wo laufe ich da rein, Mann? Wo laufe ich da rein, Mann? Lauf zurück, lauf zurück. Zurück. Wenn das Licht ausmachen, dann wird es nicht. Oh nein, ich hab meine Waffe weggerührt. Ich hab meine Waffe weggerührt. Ja, dann such sie. That's what you thought. Luca, da. Komm da raus, komm da raus. Guido, steh nicht genau vor der Tür. Es Komm ist zurück. weg. Es ist weg. Martinus, es ist weg. Da ist ein Baseballschläger, nimm den. Nein, da hinten liegt sie, da hinten liegt sie. Was? Nachladen, Da, ich lieg voll nachladen. drauf, Luca. Ist gut, ist gut. Jetzt aber nur sieben Schüsse. Ja. Wir stehen nicht vor der Tür an, ihr rumlaufen. Hey. Ich wollte raus laufen, dann habe ich gemerkt, dass es noch Zombies dort hat. Wo ist meine Waffe, Mann? Nein. Ah, fuck. Nachladen, Okay. Jungs, nachladen, Jungs. Da ist sie, da ist sie. Locker. Danke, yes, endlich. Ey. Darf ich meine Waffe wieder zurück, Roga? Ja, kannst du auch. Guido? Ah, dort bist du. Also, Licht wieder einstellen. Okay, jetzt kurz überlegen, was haben wir da gemacht? Nachher haben wir mit dem Schlüssel unten geöffnet und nachher oben. Ah, okay. Ist gut. Oh, da oben kommen sie schon rein. Da ist ein paar abgehebt von oben. Curl up and die, you piece of junk. Die Tür ist offen. Hey. Jetzt ist gut. Ist gut, offen. Ist gut. Warte, ich will das schnell looten. Mach Ah, dann jetzt. auf, Rucke. Also ich brauche dann irgendwann langsam Munition. Ja? Oh, Sledgehammer. Oh Gott. Nein, du Wichser, jetzt habe ich meine Waffe für dich Ja, dann nimm sie da. Ach, Da ist eine einer kommt Pistole. runter. Ja, das ist meine. Wo oben? Ein Zombie kommt runter. Ah, du bist jetzt oben. Warte, ich komm rauf. Ja, wir müssen rauf. Steigen Ja, wir müssen Nicht da, rauf. nicht dort, Okay. nicht dort. Also los, los, los. Hey, ist in mir reingestanden. Ich denke, das kann nicht laufen. Alter, ich, Das kann Manchmal man super. triffst du einfach nicht. Keine Ahnung wieso. Ob's. Aber sie ist voll auf den Kopf. Ja, Ja. Keine Ahnung. Jetzt voll wieder durchrücken, gell? Ich finde Munition für etwas, was ich nicht habe. Nimm sie mit. Okay, Ach, das sind wir. Ab daher weiss ich nicht mehr weiter. B, anschauen, Handy. Let's go to Guard Station 3 from there was. We Guard should Station have 3. access to a cell block. Weißt du, das Zeug ist gar nicht angeschrieben, oder habe ich etwas übersehen? Ah, Zellblock B, doch. Ja. Also, Ah, Oh. Ist gut, ist gut. Rucke Achtung, da provoziert hinten mich. kommen sie rauf, sie kommen rauf, da kommen ziemlich viel rauf. Holy shit. Okay. Oh, unten auch. Holy shit. Achtung, lauf, lauf, lauf. Oh! Lauf. Danke, Guido. Denkst du? Nein, er lebt immer noch. Was? Ist gut, alles gut, alles gut, alles gut. Ja, die ihre Achtung, Nahkampfwaffen oh, sind zu fuck, vergebens. fuck, ey. Fuck, da ist ein grosser, da ist ein starker. Wo? Wo? Wieder? Oh shit, oh shit, oh shit. Ich komme. Weg, weg, weg. Sledgehammer, Sledgehammer. Yes. Ja, I'll show ganzes you. Magazin braucht für dich. Ich glaube, den müssen wir mit der Nahkampfwaffe prügeln im Fall. Aber, oder was? Ich kein Schuss mehr. Wir müssen Keine Richtung Ahnung. C, warte, nein, Cell Station, oder Guard Station 3 müssen wir. Fuck, ich hab keine Munition mehr. Scheiße. Willst du ein Dings, einen Hammer? Hast du nicht mehr? Nein, gar nicht mehr. Also warte hier, ich steh wenigstens an. Kannst du meinen Baseballhammer haben? Ja, dann nimmt das aus dir. Ich habe nur noch sechs Schüsse. Ich habe Wo nur noch bist du? 10, also. Da. Da, warte, Baseball. In drei. Oh, Bolt Cutters, fuck. Bolt sich ein Dings Schneider. Ah, wenn wir da nicht schon runter, Holy rucken, shit, zur holy Tür. shit, holy shit. Holy shit! Oh, lag, lag, lag. Ich close the Rucken, door. du nicht zur Tür kommen. Wir Ah, da müssen wir rauf nachher, wir brauchen den Bolzenschneider jetzt. Eben. Rucken, kommst du Ah. mit bitte? Kommst du bitte mit? Okay. Du, da unten hat's hure viele Zombies. Rucken? Ja, uns. Ah. Ja, darum, Guido, bleib dort, bleib. Da können wir etwas machen. Oh fuck. Komm schnell. Holy shit! Der gelegt, Mann. Ja, schon, ey. Da, Rucken. Station 4. Mach dich mal auf. Wir haben aber Da, das da. 3. Umdrehen, umdrehen, umdrehen. Ja, wir müssen da rauf, ich weiss, wo wir durch müssen. Wir brauchen einfach durch einen Bolzenschneider. Hilfe, Hilfe. Eben, aber wir haben hier ihre Tür gefunden, wo Guido, komm zurück, wo wo Tür bist geht nicht auf, Tür geht nicht auf. Dann schauen wir halt weiter. Sind ihr? Da unten. Unten. Ja, ich bin da oben und oben. Gehen wir kann schnell nichts schauen, ob wir etwas looten können, dann kommen wir rauf. Ja, Jungs, wenn ihr mit Also ich habe noch 5 Schüsse noch. Ja, da bist du, Guido. Guido, komm. Komm, komm. Ich habe noch einen. Also ich habe noch 3 Schüsse. Fuck normal, ey. Okay, nicht mehr schießen. Ich habe noch hure viel. Warte mal, habe ich da noch etwas dabei? Dann mal Triff eure bitte. Munition wegrühren. Ja, die haben so gar nichts. Warte, ich hab. Zombie Ja, rennt. das bringt mir genau nichts, scheiße. Ich werde geschlagen, ich werde geschlagen. Ich bin eingeklemmt. Ist gut, hat sich erledigt. Kannst dich später bedanken. Haben ihr den Bolzenschneider gefunden? Nein, Nein, noch wir nicht. sind Aber in einer da habe ich etwas Werkstatt. gefunden. Also Irgendetwas habe ich Bolzencutter. aufgemacht. Irgendetwas Ah, habe da ich hat's auch aufgemacht. Zombies, überall, hey. Habt ihr gehört? Irgendetwas habe ich aufgemacht. Ja. Das kann ich aber schon wieder drücken, Rucken. Das kann ich die ganze Zeit drücken sehen. Okay. Das ist komisch. Da kann man raus. Ich sehe nichts drücken, kannst du leuchten? Da kann man raus. Ich habe Dingszellen gefunden mit dem Telefon. Ah, dort Waffen. Munition. Oh, mach Da ich. kann man Munition geben schon wieder. Ah, Y. Gegen links drücken. Mit U. Ja. Was? Nein, J. Nein, mit U tun ich es wegrühren, das ist nicht die Idee. J, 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 J. Ja, ich habe sie weggerührt. Jetzt kann ich sie nicht mehr Didi, gehen wir rauf zu ihnen. Sind ihr da oben? Nein, aber die, auf der, wo ich schon Munition habe. Da ist ein Zombie. Es gibt Ah. irgendetwas. Ist gut. Das ist ein gut, einer kann sie pullen und dann kann einer Warte von mal, ihnen warte kommen und sie mal. umnocken. Ja, schon noch. Options, Keyboard. Ah, mach doch mal die Türen auf. Aufpassen. Drop. H. H ist es. Du kannst Munition, die du schon hast, Geht abdroppen. nicht. So, I found some ammo. so geht's auch wieder. Also komm, Wo sind ihr hin? Wir sind im unteren Stock vom C. Nein, in der Kantine sind wir. Oh, Granate. Nice. Ich gehe da innen noch Vega, schauen. komm. Vega. Didi. Ja. Ich glaube, es Bist ist du da in der Kantine und der Küche schon anschauen? Nein, sie sind nicht da. Ah, ja, wir müssen weiter suchen. Ja, dort sind wir vorher auch gewesen. Ja, Nein, ja, dort sind wir vorher gewesen. Aber wir Ja, aber haben da nicht könnte es gesehen. vielleicht sein mit dem Bolt Cutter im Fall. Ja. Vor allem, wir brauchen dringend Muni. Haben wir hier oben auch alles abgecheckt? Rocca, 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 komm, Zombie. Mach noch von ihnen fertig. Ich Komm schaue runter. von oben. Komm bitte. Komm runter, komm runter. Weiss auch nicht, wo Also du bist. weiter. Ah, gut. Ah, noch umgenockt. Nicht da. Fix. Haben die Also keine wir sind jetzt in der Munition mehr? Kantine da unten. Ja, Da. Das sind wir. ja voll. Wo hat's so Muni? Ja, ich habe noch, aber nicht mehr so viel. Ah. Da, schau. Pistole. Ich habe ein Handy gefunden. Oh. Schön, merci. Dann ich Dann wieder 15 Schüsse. Ah nein, ich muss da irgendwie. Oh nein, wie komme ich jetzt da rein? Da rein ist es. Schon? Ja, dort ist die Tür offen, aber wie komme ich jetzt schon wieder da rein? Also was ist da innen? Der Dings, der Bolzenschnitt, den wir brauchen? Nein, Bombe. Handybombe. Daher was? Ja, da kann man nicht durch. Kannst du mit dem Sledgehammer versuchen? Ah, da hat es ein Ding, Munition, ich muss ihn aufnehmen. Nearly stubbed a toe on this weapon. Weiss ich, kann man Hey, Sledgehammer, komm mal mit dem Sledgehammer. Schlag Ich mal, hab keinen. kannst du die Dings zusammenschlagen, die Scheibe? Mach Mhm, mal. glaub nicht. Nein. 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 Ist der überhaupt eine Scheibe? Die sind ja offen, die Scheiben. Wow. Nein, das sind so Panzerglas. Also ich weiss, glaube ich, wo durch, aber alle Zombies kommen. Bin da, bin da, bin da. Da, wo am Schießen bist? Ja, da vorne sind. Okay, komm. Es sollte nur am einer schiessen. Ja, das war Abwechselnd am mit schiessen, mit sonst zu wenig Muni. Ah, wir sind draußen. Oh, nice. Und jetzt können wir da wieder das Dach auf im Fall. Ich weiss, wo durch. Ich weiss, wo durch. Der Herr kaputt Was? schneider nicht, oder? Ja, ich habe. Oh, Hast du nicht? nice, er hat ihn. Oh, Können wir fuck, da Zombies, rauf? Zombies, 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 nimm Wollen wir sie. schnell schauen? Nimm sie, nimm sie. Drinnen. Nein, kann man nicht rauf. Au. Oh! Wir müssen zurück mit dem Bolzenschneider gefunden. Also zurück. Ja, zurück. Sie einer muss leuchten. Ja, wenn ich säckle, los. kann ich nicht leuchten. Ja, das langt mir schon. B ist gut, wir müssen da rauf, links, die Schläge drauf. Ja, und nachher wieder rechts. Rechts und dann da drauf. Sollen wir die erste Das Ist das ist richtig? Zweite. Nein, das ist nicht Ja. richtig. Doch, das Doch, ist doch, das richtig. ist Da richtig. rauf. Da ist auch einige da. Ja. Also, da hat es noch zwei. Also die Tür habe ich jetzt auf und die unten mache ich jetzt auch eigentlich mal auf. Kann ich über Mikro bitte? Wieso? Was? Wohin? Da unten hat es auch noch Tür, die kannst du Aha, Ja. okay. Ich komme runter, sonst. Komm mit. Okay, die Tür ist offen, man kann drauf. Ah, da können wir Munition holen. Aber gehen wir in dem Fall eigentlich alle runter. Ja, gehen alle runter. Ah, da sind Zombies. Oh, Munition, Munition. Schießest du? Hey, I'll show you. Revolver Revolver, ich habe Munition. Und das Medkit. Warte, ich kann euch noch meine Dings geben, Oh ja. meine neun Schüsse. Ah. Through everything. These bolt cutters might help. Da ist noch da ist noch eine Waffe. Schau Das ist da. das Medkit. Da hat Da es hat's noch Schüsse drin. Aber ich habe keinen Platz. Ja, wie nehme ich Ich Schuss? weiss, hat Einfach jemand noch Platz für den abwählen. Boltcutter? Okay. Ja. Machen wir doch Türen zu. Ja, voll. Dann nehme ich ein Medikit mit. Dings, Baseballschläger nimmt niemand mit, dann nehme ich Ich den. nehme den. Okay, ja, dann Ah, nimm ich habe eine Axt. Ich habe keine. Ich habe keinen Nahkampf gehabt, das ist gut. Ja, okay, habe dann ich nimm du sie, ist gut. Also, jetzt habe ich den Revolver. Ah, der Boltcutter nimmt das niemand mit? Ich habe einen. Wir haben zwei. Okay, Ah. ist Ich gut. kann nochmal einen mitnehmen. Und Nein, ich kann habe den nicht. Schlüssel. Also, gehen wir weiter raus. Ich habe ein Medikit. Also, Roof, hä? Gehen wir to the roof. Ja, ich bin bei der Tür. Rauf, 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 rauf. Okay, hier ist ruhig. Wahrscheinlich jetzt nur ein Zombie geworden. Ja, ich habe nachher zu viel. Oh, ein paar Zombies am Boden. Warte schnell. Warte schnell, nichts machen. Ja, lassen wir sie die Türen aufmachen. Ja, genau. Perfekt. Oh, sorry. I'll just beat you to death with what's at hand. Haben wir mehr? Effizient, Jungs. Ich habe doch eh gedrückt! Ich muss mich Arzt, ich kann Leben mehr. Gut. Ich habe Hälfte. Ich bin ja noch mehr. Warte, Oh, können kann wir man noch noch mehr? Und die lagern wie Behinderte. mehr? Jungs, Scheiße. ich habe noch Munition gefunden. Oh, shit. Komm weg, komm weg! Zwei Warte, warte, Oh, schnell, Jungs. noch her, wirf Munition her, die ich nicht brauche. Holy crap. Ah, shit, ich habe keine Dings mehr. Ich wirf da schon her, was ich habe. Ah, Ah, das Paket, Shotgun, habe ich ja, nicht. das bringt nicht so viel. Ich habe. Ja, das ist Shotgun. Oh, das ist sehr schlecht. Ich habe nicht mehr viel Munition. Holz Munition. Eben, es soll nur Also, die eine Munition sparen, Jungs. Ey, säckeln wir mal. Raus, Komm. raus, Nein, nicht raus. säckeln, ist nicht so gut. Ran! Es ist zu viel, zu viel! Fucking hell. Nahkampfwaffe. Hey, dann aufziehen, schlagen und dann wieder zurückziehen. Ah! Es laggt, es laggt. Ja, weil einfach Ist mega gut. viel am Laufen ist im Moment. Es kommen immer mehr, ey. Gut gemacht. Weiter so. Ja, fuck. Oh shit, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Jungs, Nein. ich bin gerade tot. Ich habe kein einziges Gang Leben weg, gang weg. mehr. Ja, ich bin weg, ich bin weg. Ich habe kein einziges Leben mehr. Oh, Medikit. Oh, danke. So, laufen, laufen, laufen. Ich habe immer noch zwei Schüsse. Ah, scheiße. Oh shit. Links, links, links. Warte, ich schaue nach, ich schaue nach. Okay. Nein, nein, warte. Jetzt haben die Karte. Fuck, ist das laut, Mann? Ja, es ist mega. Warte mal, Wer Audio, immer mir jetzt Medikit SFX. gibt, danke. Danke. Nein, das ist besser. Hey, gut gemacht, Guido. Hey. Also, Mitte vom Dach, Mitte vom Dach. Ah, da sind noch mehr Zombies. Let's head for the basement and look for a way out, wenn du mich verarschen. Wieso? Hä? Jetzt müssen wir wieder runter. Scheiße. Okay, kurz anhalten jetzt hier. Ja, es sind wieder Zombies da. Oh nein. Ja, weißt du, wenn es einer pullt, ich kann sonst mal alle pullen und ihr kommt von hinten. Das kann man auch. Aber die Frage ist jetzt, wo wir müssen durch. Jetzt so irgendwo ein Lift oder so. Zombie. So müssen wir jetzt wieder runter. Also komm, gehen runter. Da hinten können wir aufs Wie Dach hast du die rauf. letztes Mal können finishen, Rocco? Keine Ahnung. Was hast du gedrückt, wenn du hinter ihnen warst? Ah, V. V. Oder Ah. E. V, E oder keine Ahnung. Ich bin jetzt irgendwo rauf schnell schauen. Achtung, Kanne. So, Merci. geh mal da die Leiter, genau. Da hat so einen Schlüssel durch und du könntest wahrscheinlich öffnen. Nein, keine Tür geht mehr auf. Keine einzige Tür mehr geht mit dem Schlüssel auf. Nein. Du brauchst wieder einen extra neuen Schlüssel. Ah, Holy guacamole. Was wir so lange ausgehebt haben hier. Gell, und keiner ist tot. Ja, aber wir sind recht knapp. Achtung! Ah fuck, ich grad eins kassiert. Ich habe noch 10 Schüsse, gell? So Achtung! Nein, ich bin gerade im Finishing Move gewesen. Ich Okay, keine jetzt ist Ahnung. Granatenzeit. Granate! Lauf, lauf, lauf! Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Du hast dich fast wieder selber umgebracht, Guido. Ja, Anni, kann mir etwas Mätzchen geben? Okay, Jungs, ich habe nur noch Nein. einen. Ja, okay. Kann ich nicht. Und ich habe Rocco, lebst du verloren und da sind so viele. Also komm Guido, lauf zurück. Ist gut, ist gut, ist gut, ich bin bei euch. Zurücksäckeln. Guido, Didi? Ja. Gleicher Weg zurück. Alter, sind da viele plötzlich gekommen. Ich hab alle im Arsch. Fuck. Ja, Ich muss säckeln. komm zurück. Wisst ihr, wo wir durch? Ich will jetzt auch schon ein Mätzchen. Ja, ich hab keins. Wir haben den Didi zurückgelassen, Mann. Didi? Ich komme. Wer hat's Ah, Mätzchen? nice. Also los, Ah, los. Säckeln einfach den ganzen Aber. Tag. Säckeln einfach, halt nicht auf. Der Rock hat Es auch sind noch nur etwa 20 Zombies mehr am Arsch. Scheiße. Was ist 68 denn hier? Meter. Auf oder runter? Runter. Aber. Rauf geht gar nicht. Also, Basement müssen wir. Gehen wir ganz runter. Aber da sind wir, nein, in der Küche, da können wir gar nicht hin, oder? Weiß nicht. Ah. Sind alle draussen? Ich mach die Tür zu. Ja, mach. Ja. Nein, da können wir nicht, das ist Sackgasse. Okay. Dann fall in der Mitte irgendwo runter. Ja, ich frage mich, ob wir vom Dach aus hätten irgendwo hin müssen. Das ist aber ein bisschen scheisse. Ja, irgendwo da oben. Aber du Ach, nicht Jungs, nicht mehr. da kommen Zombies rein. Aber das ist genau das Ja. Problem. Dann, wir hätten vom Dach müssen irgendwo anders runter. Ich glaube eben schon. Fuck. Aber da sind wir auch noch nicht drin gewesen. Wo? Ja, da innen, ja, aber da kommst du auch nicht rein. Irgendwie schon. Irgendwo. Oh shit, Zombies kommen. Ich habe Wir keine sind so gut wie am Taschenlampe Arsch. mehr in meiner Dings mehr. Wir sind so gut wie am Ja, Arsch. gegen Ich habe eins noch einen nicht. Schuss. Gang Wir weg, gang weg. Ich kann wenn nicht. Oh da- nein, es sind viel zu viel. Er hat eine Axt. Ich. Ah, fuck. Ah. Nein, schlag uns bitte tot. Nein, ich Wie auch. nicht. Abhauen, abhauen, einfach abhauen. Can I do it again? Kann doch nicht wahr sein. Hey, der hat voll eins mit der Axt gekriegt und ist nicht gestorben. Fuck. Müssen wir nochmal da rauf? Nein. Ich habe das Gefühl, wir sind in einer Sackgasse gelandet. Kommen wir da noch rein? Station 4? Damn. We need something to open this door. Mein Schlüssel funktioniert da nicht mehr. Sicher, versuch's bitte noch. Hast du grad? Hast du Nein, grad? kannst du doch auch raus, da sind wir noch nicht durch, oder? Sind wir da? Nein, das ist da unten Dings ausgegangen. Achtung! Haben wir Zombie! etwas verpasst? Ja. Aber was ich Jetzt vorher haben wir aber doch gemeint wenig habe, als gesehen. Zombie habe ich da nämlich können rauf letztes Mal. Und wie hast du das gemacht? Ja, mit der Aktion, aber ich weiss nicht, ob du als Spieler Ah, die hast du als Aktion. Mensch nicht im Fall. Aha. Dort oben hat es ja auch eine Tür, das können wir dort durch. Ja, aber von der kommst du eigentlich nicht rein. Achtung, die Zombies kommen jetzt über Kann man echt die Leiter nehmen? Wo? Nein, Nein, nur zur kannst du Leiter. Tante. Ja, ich glaube, wir hätten. Ich Da kann muss aufs ein Dach bisschen rauf. Also ich brauche auch nicht mehr allzu viel Hitze. Sie sind alle auch recht scheiße dran, oder? Ja. Mhm. Scheiße. Ein Hit und Also zwei der Hits Guido verlieren. und der Vega sind komplett am Arsch. We need something to open this door. Schlüssel, ein Schlüssel. Ich denke, wir haben Oh, oben Kido noch verpasst. eins Leben. Ja. Irgendetwas haben wir da oben verpasst. Also Jungs, wir müssen rauf. Scheißegal, wir müssen es versuchen. Ah, da lasst mich unter Druck aber vor. Also. Ja, ist gut, trocken, komm. Sind die Türen Was? eingeschlagen, sind Komm. alle weg. Komm. Ah, Wohin? zurück aufs Dach wieder. Wir müssen einen anderen Ah, ich hab Abgang gedacht, hier, finden. ich hab gedacht, hier Nein, wir etwas müssen durchs suchen. Dach rauf. Aber da oben, hey, mit dieser Menge. Ja, wir müssen einfach schauen, dass wir. Hey, wenn ihr Weißt du was? sprintet und wieder aufhört zu sprinten, wieder sprinten, wieder aufhört. Bleiben wir mal ein bisschen zurück in die Pause, ihr suchen nach dem Ausgang. Das Spaß. Ja, aber es geht im Fall im Moment. Es geht im Fall im Moment. Wir können sneaken. Ja, es geht, ich habe nur noch 1% Leben, aber sonst ist gut. Dann gang das am Schluss. Einfach nicht rennen jetzt. Probieren, hinter den Zombies zu gehen. Und die nachher so, weißt du, Stealth Kill oder so. Ja, aber das ist nicht wirklich funktional. Sehr schön. Wir müssen irgendwo einen Weg nach oben finden. Oh. Oh. Sind viel. Oh. Andere Seite rennen die nicht. Scheiße. Ja, sie Pull ist eben zu wenig. Ja, shit. Ich sehe dort den grünen Raum. Ah, Hey, es hey. kommt jetzt da hin. Vega, schau da Siehst du, rein. Guido, wo wir sind? Ah ja, ich sehe Jetzt ihn. da rechts. Ich sehe ihn. Achtung, die Zombies da unten kommen jetzt raus, glaub Oh. Shit, ich sehe nichts mehr. Ah, da kommen wir durch den Lift rein. Lift, kommt da. Oh, Ja, Wo? scheiße, ich bin jetzt gerade tot. Wo? Ah, scheiße, ich muss über den Lift. Ah, ja, dort bin ich gewesen, aber dort musste ich wegrennen. Ah, shit, gang runter, gang runter, gang runter. Geht Shit, der shit, shit, shit. Ja, nein, aber du kannst durchs Loch rein. Oh. Shit, Okay, den habe hol ich. sie ein Vega, bisschen wir sind tot. weg. Scheiße, Ich muss sie ein Didi ist bisschen tot. Bist du rausgekommen, Vega? Ich bin raus, ich komme raus. Da ist offen. Nein, und ich habe natürlich. Ah, ich habe wieder Munition, ein bisschen. Oh, ich habe kein Leben mehr. Oh. Shit. Und daher rücken, komm. Das ist ein Zombie, aber er macht Türen für mich auf, das ist nett. Ich bin tot. I'll just beat you to Also, death switch with what's ist schnell. Wer ist? Ich Fuck. und du. User was moved out of your channel. Guido, User lebst left noch? your channel. Ich lebe noch, aber ich habe gerade den Rocker gesehen, Säckle. Bist du. Wo bist du? Shit, da komme ich gar nicht raus. Achtung, der Rocker ist hinter dir reingekommen. Ah, shit. Ich bin tot. Ah, fuck. Schnelle Dings gsi. Komm, wir bleiben jetzt schnell. Ja, genau. Wow, Scheiße. User was moved to What your the fuck? Ah, hab ich ja gerade noch alle gefickt. Ja, Dein schon. Alten hat mich umgebracht, es ist nicht dein Schlag gewesen. Ich habe noch so lange gelebt, ich habe deinen Jetzt Alten müssen wir nicht noch mal gekillt. spielen. Nein, hey, shit, jetzt haben wir es gesehen. Aber hey, einmal machen wir das Level noch fertig. Hey. Ja, voll. Müssen wir. Und dann müssen wir uns also- echt entscheiden, wer schießt. Es sind nicht alle wieder Donald schießt. Ab Also, also, merci, viert Jungs, auf einen das ist Zombie, sie. jeder einen Headshot Ja, gibt. voll. Voll. Also, genau. Und ich sage es auch nochmal. Merci fürs Zuschauen. Und bis Ja, zum nächsten Mal. merci. Tschüss. Hey, schöne. Ciao.